Am Seeufer ging er von Boot zu Boot. Sie waren alle hoch ans Land gezogen und stramm mit Ketten befestigt. Erst ganz in der Vorstadt außen fand er eins, das locker am Strick hing und sich lösen ließ. Das machte er los. Draußen, weit im See, zog er die Ruder ein. Es war nun soweit. Und er war zufrieden. Sein kleines Boot, das war er. Das war sein kleines, umgrenztes, künstlich versichertes Leben. Rundum aber das weite Grau, das war die Welt. Das war All und Gott. Da hinein sich fallen zu lassen, war nicht schwer. Er setzte sich auf den Rand des Bootes nach außen. Die Füße hingen ins Wasser. Er neigte sich langsam vor, neigte sich vor, bis hinter ihm das Boot elastisch entglitt. Er war im All. In die kleine Zahl von Augenblicken, welche er von da an noch lebte, war viel mehr Erlebnis gedrängt als in die 40 Jahre, die er zuvor bis zu diesem Ziel unterwegs gewesen war. Es begann damit. Im Moment, wo er fiel, wo er einen Blitz lang zwischen Bootsrand und Wasser schwebte, stellte sich ihm dar, dass er einen Selbstmord begehe. Eine Kinderei. Das Pathos des Sterbens selbst fiel in sich zusammen. Es gab ja keine Abgründe, keine Schwierigkeiten mehr. Die ganze Kunst war, sich fallen lassen. Das leuchtete als Ergebnis seines Lebens hell durch sein ganzes Wesen. Sich fallen lassen. Hatte man das einmal getan, hatte man einmal sich dahingegeben, sich anheimgestellt, sich ergeben, hatte man einmal auf alle Stützen und jeden festen Boden unter sich verzichtet, hörte man ganz und gar nur noch auf den Führer im eigenen Herzen, dann war alles gewonnen, dann war alles gut, keine Angst mehr, keine Gefahr. Wunderbarer Gedanke, ein Leben ohne Angst. Die Angst überwinden, das war die Seligkeit, das war die Erlösung. Wie hatte er sein Leben lang Angst gelitten? Und nun, wo der Tod ihn schon am Halse würgte, fühlte er nichts mehr davon. Keine Angst, kein Grauen, nur Lächeln, nur Erlösung, nur Einverstanden. Dachte dies nicht, wie man Gedanken denkt. Er lebte, fühlte, tastete, roch und schmeckte es. Er schmeckte, roch, sah und verstand, was Leben war. Er sah die Erschaffung der Welt, er sah den Untergang der Welt. Beide wie zwei Heerzüge, beständig gegeneinander in Bewegung, nie vollendet, ewig unterwegs. Die Welt wurde immerfort geboren, sie starb immerfort. Jedes Leben war ein Atemzug von Gott ausgestoßen. Jedes Sterben war ein Atemzug von Gott eingesogen. Im grauen Regendunkel über dem Nachtsee sah der Untersinkende das Spiel der Welt gespiegelt und dargestellt. Sonnen und Sterne rollten herauf, rollten hinab. Chöre von Menschen und Tieren, Geistern und Engeln standen gegeneinander, sangen, schwiegen, schrien. Sein Leben lag vor ihm
wie ein Land mit Wäldern, Talschaften und Dörfern, das man vom Kamm eines hohen Gebirges übersieht. Alles war gut gewesen, einfach und gut gewesen. Und alles war durch seine Angst, durch sein Sträuben zu Qual und Verwicklung, zu schauerlichen Knäulen und Krämpfen von Jammer und Elend geworden. Es gab keine Frau, ohne die man nicht leben konnte. Und es gab auch keine Frau, mit der man nicht hätte leben können. Es war selig zu leben, es war selig zu sterben, sobald man allein im Weltraum hing. Wasser floss ihm in den Mund und er trank. Von allen Seiten, durch alle Sinne floss Wasser herein. Alles löste sich auf, er wurde angesogen, er wurde eingeatmet, neben ihm, an ihn gedrängt, so eng beisammen wie die Tropfen im Wasser, schwammen andere Menschen, schwammen seine einstige Frau, sein Vater, seine Mutter und Schwester und tausend andere Menschen und auch Bilder und Häuser, Tizians, Venus und das Münster zu Straßburg. Alles schwamm eng aneinander in einem ungeheuren Strom dahin, von Notwendigkeit getrieben, rasch und rascher, rasend. Und diesem ungeheuren, rasenden Riesenstrom der Gestaltung kam ein anderer Strom entgegen, ungeheuer rasend. Ein Strom von Gesichtern, Beinen, Bäuchen, von Tieren, Blumen, Gedanken, Morden, Selbstmorden, geschriebenen Büchern, geweinten Tränen, dicht, dicht, voll Kinderaugen und schwarze Locken und ein junger Mensch, ihm selbst ähnlich, das Gesicht voll heiliger Leidenschaft. Das war er selbst, 20-jährig. Wie gut, dass auch diese Erkenntnis nun zu ihm kam, dass es keine Zeit gab. Von allem, was der Mensch begehrte, war er immer nur durch Zeit getrennt. Weiter quoll der Weltstrom der Gestaltungen, der von Gott eingesogene und der andere ihm entgegen, der ausgeatmete. Er sah Wesen, die sich dem Strom widersetzten, die sich unter furchtbaren Krämpfen aufbäumten und sich grauenhafte Qualen schufen, Helden, Verbrecher, Wahnsinnige, Denkerliebende, Religiöse. Andere sah er gleich ihm selbst rasch und leicht in inniger Wollust der Hingabe, des Einverstandenseins dahingetrieben. Selige wie er. Aus dem Gesang der Seligen und aus dem endlosen Qualschrei der Unseligen baute sich über den beiden Weltströmen eine durchsichtige Kugel oder Kuppel aus Tönen, ein Dom von Musik, in dessen Mitte saß Gott. Saß ein heller, vor helle unsichtbarer Glanzstern, ein Inbegriff von Licht, umbraust von der Musik der Weltchöre in ewiger Brandung. Jetzt vernahm Klein seine eigene Stimme. Er sang mit einer neuen, gewaltigen, hellen, hallenden Stimme, sang er laut und hallend. Gottes Lob, Gottes Preis. Er sang im rasenden Dahinschwimmen, inmitten der Millionen Geschöpfe, ein Prophet und Verkünder. Laut schallte sein Lied. Hoch stieg das Gewölbe der Töne auf, strahlend.